So bist schon drauf. Jawohl. Liebe Facebook-Gemeinde, mir müssen mol Werbung mache, hat's geheißen, und mir möchten aa gern Werbung mache. Es werdet sich wahrscheinlich fragen, warum da jetzt so, ich glaub, das ist ein Efeu. Ja, wir haben schon lang nimmer gespielt, das ist jetzt rausgewachsen, ja. Gitarre jetzt da eingepflanzt. Und das haut recht gut hin. Mir möchten nur Bescheid sagen, mir haben auf der Alten Wiesn, vertreten in der Schönheitskönigin, am 24., 25. und 26. September und am 1. Oktober. Ja, da kann ich nicht. Ich kann nicht. Nein, ich kann schon. Er kann schon. Er kann schon. Und jetzt filmst du mal die Leute, dort soll ich ganz laut klatschen und schreien. Ja. Wunderbar. Ja. Mir freuen uns schon auf den Festwirt, auf den Seehof Peter und auf alle anderen, die wo da sind, auf den Jürgen Kirner natürlich. Ja, und ich mich auch. Ja, passt schon.